Gang kaputt. Hallo und herzlich willkommen nach langer Zeit, also ja, ein bisschen verspätet jetzt um einen Tag vielleicht, zu einem Let's Play Minecraft. Yeah, der Maxi ist noch nicht da, aber er kommt eigentlich so in den nächsten paar Sekunden. Okay, ja. Also wir machen eine fette Opening. Ja, das wird geil. Okay. Ah ja, wir sind ja einfach da so. Ja. Wo bist du? Da hinten. Ich sehe dich nicht. Da! Da! Hallo. Du bist unsichtbar. Hey Maxi. Und der Maximilian ist dazugekommen. Voll der runter Fisch. Ah, jetzt, du bist unsichtbar gewesen bei mir. Glaube ich auf jeden Fall. Ja, einfach da unten gestanden. Egal. Oh, ich habe den falschen Shader drin. Jetzt weiß ich, wo mal so Wo bist du, grusig Maxi? aussieht. Bei der Farm. Da. Ah, da bist du, ja. Ich Wo bin bist du? So. Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Man hat wollen zurücklaufen. Ich kann sie nicht mehr aufheben, hebt du sie auf. Ja. Oh! Käschen, Käschen, Käschen muss sterben. Ah. Yay! Käschen Leder ist wichtig. Käschen. Oh, Käschen, Käschen. Warte, was Klingt brauch so, ich als würde er Käse. Oh, denn? Das ist mein. Was brauche ich nicht? Jo, egal. Der Bogen. Oh, ein Bogen. Wo sind wir schon Das wieder? am Arsch. Wir sind ja noch aus der Höhle rausgekommen erst. Sag, Koordinat. Ah ja, er ist, glaube ich, auch noch nicht daheim, oder? Ich? Ja. Ich bin die ganze Zeit daheim. Hä, du hast gesagt, du bist noch nicht daheim, du kannst uns Er ist Koordinaten daheim. nicht sagen. Entweder ist Dann der gehe ich Farm. mal schnell Hä? ins Lagerhaus. Okay. Sag Oh, uns einfach schnell Koordinaten. Schreib sie in den Chat. Sag schnell Koordinat. Mal kurz, Häschenfleisch muss ich auch noch mitnehmen. Ja, egal, Dark Oak hat's daheim genug. Wo ist Also ihr er? könnt jetzt auch einfacher machen, sterbt einfach. Tja. Nein. Oh, lueg, Häsli, Häsli, Liebe. Ah, du hast nicht gesehen. Sie haben rumgemacht. Häschen, sind nicht behindert. Oh, ich liebe so Höhlen, die sind so geil. Ich liebe so Häschen. Warte, warte auf mich, Miles. Wer Ja, sortiert ich bin eigentlich noch da. mal, Ah. wer Spring in sortiert, Lava, spring in Lava. wer sortiert eigentlich mal das Lagerhaus? Ja, das machen wir. Mach schon mal. Weil wir müssen ja alles anschreiben. Hä? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous? Aha! Was? Okay. Ja, aber. Okay. Coordinates. Wer ist der? Maxi! Hallo. Maxi? Ah. Boah, mein Gott, sind jetzt so unfähig, um Oh, in den Baby! Chat zu Oh, Kutschi, schon mal da! What the fuck? Oh, Baby-Zombie! Mama! Ich glaube, es Ach du Kacke. ist nie. Okay. Minus 224, minus 65. Minus. Oh, du Chief John Nonne! Bist du Türk? Mutter, nein, nein, ich bin Albaner. Da in dir, richtig, wie immer. Bist du behindert? Nein, bin ich gar nicht. Majors! Ich bin Albaner. Ja. Oh, ich kann nicht rennen. Ah, dann Ah. ist etwas. 13 Brot. Ja. Verreig. Wow. Okay, komm, weiter geht's. Wolltest du? Ich wollte dir mal. Ja, Hast da. du die Koordinaten? Ja, ich habe sie. Ah, ich auch. Stell sie an. Die sind Ah, grusig. Ich hab einen Screenshot gemacht. Heilig. Gang kaputt. Ah! Schießen doch nicht zu mir! Das ist Brot gesehen. Nein. Alter. Ja, das nennt man Teamwork. Ja. Du, woran rennst du? A Cooperative Portal. Oh, was? Yeah. Schau, da sind wir doch runtergegangen. Ah, jo, da haben wir das behinderte Loch. Huh! Hässlich gesehen ist. Das ist wie das Ninja mit dem Gesicht. Oh, was? Ich komm von Seite. Ich kann Seitenwelle gehen. Seitenwelle. Komm. Seitenwelle. Ah, meinst du, lauf nicht einfach weg. Ich kann Dauerwelle. Du musst mir folgen. Oh nein. Ah, Oder du schaust halt selber auf die Koordinaten. No, I follow you. Okay. Ah, ey, ich muss euch noch etwas erzählen, was mir gestern passiert ist. Was? Also gestern Wir sind ganz sind wir heimgekommen und dann halt was so Sport. Meine Eltern haben gesagt, ja, sie können jetzt unseren Nachbarn ein Geschenk rüberbringen. Aha. Okay, dann ich bin halt am Computer gewesen. Dann habe ich noch schnell müssen in den Keller. Hast schnell meine Mutter gefragt, ob sie mir den Kellerschlüssel kann geben, weil sie nur den Kellerschlüssel dabei kann. Also, nimm den Kellerschlüssel, geh runter in den Keller, geh rauf, hängt ihn an, die Türe anlehnen. Okay, ist alles noch normal. Kann ich an den Computer und dann plötzlich, ich höre so klingeln. Und das Telefon läutet. Dann als erstes Mal kann ich halt die Tür, mach die Tür auf, dann meine Mutter schreit mich so an, warum ich nicht aufgemacht habe, eine halbe Stunde lang. Dann hat sie reingeschaut, hat sie mir erzählt, damit sie eine halbe Stunde lang vor der Tür gewartet haben, bis ich aufmache. Ja? Ja, ich habe meine Eltern eine halbe Stunde lang vor der Tür gelassen. Wieso? Ja, haben sie nicht Ich hab's gelitten? vergessen. Also beziehungsweise irgendwie ist die Türe zugegangen, obwohl ich sie aufgemacht habe. Also angelehnt kann. Ist sie zugegangen. Lol. Ah, Ich ja, habe einen kann man verzauberten machen. Helmschutz 2 Liter. Haben wir jetzt schon ein Enchantment Table oder noch nicht? Nein. Okay, ich mach einen. Ah, hast du nicht, ah, wir haben ja wollen Obsidian holen. Stimmt, wir vergessen immer, wieso wir überhaupt irgendwo hingehen. Hä, wieso? Wir haben sie ja. Ah ja. Hä? Ich habe doch Bücher gehabt, ich keine Bücher. Iron, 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 Iron! Ich muss schnell zu einem Fluss. Ah, Nicole ist doch noch so. Oder hat jemand von euch Bambus? Nö. Ich habe Bambus. Ja, Bambus. Ah, Oh mein Gott, was schaust du schon wieder in meine Kiste? Ich habe es jetzt gerade vorher gesagt. Nein. Nein. Oh. Nein, nein, nein. Hä? Nein, Ah, nein. schau doch, nein, schau im Dingshaus, in der Brauerei. Nein, Ah, hat's ein nein, Bier gekommen? nein. Durch die Nacht. Hä? Nein, aber dort hat's den Bambus. Baby Zombie. Miles, hör mal auf. Was? Es nervt. Deine Mutter nervt. Nein, sie findet Nerf nicht toll. 1-0. So. Oh. Oh Mann, ah, wieso kann man Schilder nicht anzünden? Was für ein unlogisches Spiel ist das bitte? Es ist Minecraft. Ja. Nein, ich meine, ich kann Schilder nicht in den Ofen machen und Sachen damit backen. Nicht? Nein. Ist schon eine Schweinerei. Eben, das müssen sie gefälligst patchen. Ja. Bretsche. Ich brauch Leder. Shop. Hat jemand von euch Leder? Ich habe Häsli-Leder. Was kann man mit dem machen? Ich brauch einfach Leder, ich muss ein Buch haben. Rabbit Hide, Häschen Versteck. Was kann man mit Leder machen? Erzählen. Bücher, Rüstung. Nein, ich muss mit Deine Mutter. Häsli-Leder. Ja, wahrscheinlich auch Bücher. Ja. Nein, kann man nicht. Keine Ahnung, ja. Man Ah, kann. ja, stimmt. Kann ich das wollen machen? Hat jemand von euch Kuhleder? No. Ich weiss ja nur mal in meine Kiste. Okay. Hoffen wir Wenn mal. du nicht schon gerade dran bist. Was brauchen wir nicht? Das, das, das. Was Da, noch da, da, nicht? da. Leder, Leder, Leder. Ja, das langt. Nein! Wir haben kein Leder, wir müssen zuerst den Back hier kaputt machen. Nein, erst Kuhfarm, bevor du sie tötest. Was? Ah. Kuhfarm? Jo. Gesicht. Wir pflanzen Kühe an und melken ihre Leder. Geil. Du melkst ihre Leder. Ja. Landwirtschaft mit Maximilian Meyer. Eier. Ich hab die Nachnamen gesagt. Alter, nein, jetzt muss ich das Scheiß raussuchen zum Piepsen. Haha. Dankeschön, du Dreckskind, Ja. du. Als Delflo! Was? Delfler? Delflo, Alter. Was? Du dumme Sieg, Alter, kannst du auch etwas? Ich kann Putzelbaum ohne Putzel. Was? Kapuzenbaum ohne Putze. Geil. Ah ja, ich brauche normales Eichen-Shit. Ja, aber eben. Eichenshit. Landwirtschaft mit Maximilian. Erzähl. Lieber Maxi, erzähl uns, was läuft. Was läuft? Was? Erzähl uns, was läuft! Alter. Alles, was Beine hat, mein Junge, alles, was Beine hat. Ja. Außer Tische, Stühle und alte Badwannen. Und alte Schränke. Ich werde dort. Wo laufst du an, Miles? Ich gehe normale Eichen suchen. Es wäre gescheiter, wenn wir jetzt mal ein paar Kühe würden suchen. Aber warte, wäre Okay, gescheiter, komm, wenn ich wir machen erstmal Tür. Platz mache in meinem Inventory. Oh nein. Aber vielleicht habe ich noch Leder, warte, ich kann schauen. Nein. Ah! Oh. Warum sagst du nein? Ich bin zu faul gewesen zum Schauen. Arsch. Sicht! Warte, bla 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 bla. Nein, ich habe noch mehr Häschen Leder. Okay. Habe ich wieder keins? Häschen. Ich habe einen Sattel. Häschen. Hase! Hase! Boah, warum muss es jetzt regnen? Jetzt, wo Tag wird, wo man nicht kann pennen. Oh. Oh, geil. Geschnetzeltes Häschen. Geschnetzlet, Häsle. Häsle. Geschnetzlets Häsle. Oh, kann ich Zeit Mosstone Brötle? Was, Stone? Wie willst du das bröteln? Aha, so meinst du? Moos, Kobbel. Aha, nein. Oder kommt ein normaler Cleanstone raus? Keins von beidem. Das wäre eigentlich scheiße. Ho, ja. Heuer. Du hast nicht, hat eine, bitte sag, eine von euch hat Slime. Slime. Slime, Slime. Nein, sorry. Ich habe nur mehr Slime, Slime. Es könnte sein, dass ich vielleicht einen habe, aber sehr wahrscheinlich nicht. Bete für Gott, dass du Glück hast. Und weil ich geil bin, mache ich einen Kohleblock. Mein Kohleblock. Ah. Das ist schon ein bisschen seich. Ja. Da haben wir zwar einen Birkenwald, hure schön, aber trotzdem, es hat keine scheiß Kuh. Du sie nicht töten. Doch. Jo, toll. Ah, Hallo? Du hast sie jetzt tötet, oder? Hä? Du hättest keine Kuh, wenn ich doch sag, es hat keine Kuh. Du bist so ein Vollidiot, Hast du sie Maxi. jetzt tötet? Du bist so behindert, Maxi. Alter! Was schnurrt ihr? Töt sie doch nicht. Ihr sind doch alle behindert. Ja, sei grad Du du. fleischfressender Sei Vegetarier, du. grad der Behinderte da, Gino. Sei grad der Behindertste. Sei grad der, der noch behinderter als der Behindertste ist. Das geht nicht! Natürlich, es geht bei dir, da sieht man dran, wie behindert du bist. Du bist Hä? Nein, das geht nicht! Da sieht man wieder mal deine super Deutschkenntnis. Hä? Mit Da deinen sieht man wieder unlogischen mal, wie dumm Sätzen. Da sieht man wieder mal, wie dumm du bist. Wenn du dümmer bist als der Dümmste, dann bist du ja erst recht hure dumm. Hä, das geht nicht dümmer sein als der Doch. Dümmste. Dann ist man ja der Dümmste, du dumme Siech. Du bist aber noch dümmer als der Dümmste, deswegen. Das geht nicht! Das ist nicht möglich! Du bandest das Gesetz von der Physik, so dumm bist du. Hä? Das ist unmöglich, du Vollhonk! Ja, bei dir ist es möglich, doch sieht man, wie dumm du bist. Hä? Du begreifst nicht einmal, was unmöglich heißt! Du eine dumme Siech! Ich begreif, dass es unmöglich heißt, dass du sogar das Unmögliche möglich machst mit deiner Dummheit. Hä? Das ist unmöglich, Miles. Nein, bei dir nicht. Da, es ist unmöglich, Miles. Nein. Unabhängig von der Person. Bei dir ist es eben nicht unmöglich. Ja, man sieht, wie dumm du bist, dass du sogar. Hä? Was, ich bin dumm? Wer sagt da Baseballschläger? Baseballschläger stimmt du voll. Nein, Baseballschläger stimmt nicht. Was, Was stimmt denn? Basketballschläger. Nein, das auch nicht. Hä, was stimmt denn? Baseballschlägel. Ah, ja. Basketballschläger. Ja, da sieht man wieder, wie dumm du bist, hä? Hä? Es heißt ja Baseballschlägel. Hä, aber Schläger? Es heißt Schlägel. Schläger ist ein Subjekt und Schlägel ist ein Objekt. Wieso würde man in dem Fall ein Objekt verwenden? Hä? Was noch? Ja, das hast du ja. Nein, du verwendest Subjekt. Ja, eben, das stimmt doch. Nein, du kannst kein. Nein, du tust ein Objekt verwenden. Wieso? Weil das so ist. Nein! Wenn ich Was? sage, ich habe einen Baseballschläger, dann Dann hast du einen Typ, Dann hast du ein menschliches Wesen, das Baseball spielt. Das ist ein Baseballschläger. Weil er tut Schläge. Weil es ein Objekt ist, du behinderter Kopf. Hä? Du behinderter Kopf! Ein Objekt ist der Akkusativ oder der Dativ, du behindertes Schiss. Das hat mit dem nichts zu tun. Ein Objekt ist mit dem, wo man etwas macht. Und Subjekt ist das, wo etwas macht. Was? Ja, okay, irgendwie hat es auf die dumme Art jetzt doch Sinn gemacht, aber okay. Ich finde da keine dumme Kuh. Miles, komm mal da an, vielleicht hat's dann eine. Hohoho. Ah, wir sind genau gleich schnell gewesen mit unserem Diss. Ah, ja. Jawohl, es leckt. Verdammt. Oh mein Gott, du hast tausende von Schafen, aber keine Kuh. Ah, ich will das normale Birke. Bitte Eichenholz. Oh, Ey, ich sag dir, bitte. Gino, wenn ich jetzt eine Kuh finde, du kommst und tötest sie, dann bring ich dich um. Hä? Dann bring ich dich zurück um. Nein, dann bring ich dich selbst um. In Minecraft kann man das sagen, dann bring ich dich zurück um. Ja. Okay. Okay, du hast Schweine, Dann die bring vor ich dich ein paar auch. Wochen Dann geschert bring ich dich zweimal um. Dann immer eins mehr als du. Dann immer zwei mehr als du. Immer 100 Millionen, 1050, 80. Ah ja! Ah, ich habe Schöfle gefunden, Hienli gefunden, aber. Und Lava finde ich auch, wo gerade der Baum abfackelt. Aber ich finde keine Kuh. Ich finde. Regnet es bei dir auch? Ja, jo, es regnet überall. Nee. Du jetzt. Ah, doch. Ah, okay, ja, geil, nice. Ah, ja, geil. Wie? Nein, ich habe kein Essen mehr. Do you didn't kill the Schafe. Du, die, die macht das, was ich gesagt habe. Ich find's nicht. Ich muss schnell da. Kopf, Kopf. Nein, aber look, was wäre sinnvoller? Eine Kuhfarm? Yay! Ich habe Kühe gefunden! Nicht töten, nicht töten! Es hat vier Stück. Okay, wo bist du, wo bist du? Töt alle fünf. Da sind meine Koordinaten. Warte schnell. Was läuft? Ja, 7, 2, 4. Ah. 2. Oh, ich verletze der Kühe. Was ist Coordinates, Maxi? Ah, ne, Gino, Gino. Ja, ich schrieb sie grad. Okay. Oh, du dir da, wo die, ja, hier, du Look at that cow, though. Look at that cow, though. Shake at that cow, though. Oh. Alter, oh. Miles, halt in die Fresse. Oh, und Kürbis hat's auch. Aber Oh, nimm Kürbis mit, dann haben wir Schneffer! Ich habe einen Kürbis gefunden und ein Baby, Hasle. Minus 720. Bah. Ja. Minus 720? Jo, frag mich nicht, wie ich da angelaufen bin. Ah, Wie bist du dort angelaufen? Arschloch. Lauftaste gedruckt. Oh! Fick dich, Creeper. Bring eine Kuh um, aber lass drei am Leben. Wieso eine umbringen? Ah ja, gut. Ja, am Schluss gibt sie kein Leder, am Schluss. Ah doch, ja, Ziege. Du Kuhschubser! Hä? Schubser? Ja. Hä? Ach, da muss ich da. Ja, schau mal in den Chat. Ah, Cowboy. Ja. Was hat das mit Kuhschubser zu tun? Au. Aha, hast du es auf Englisch gestellt? Also, ich hab auch- Klager hat den Erfolg Cowboy Ich erzielt. hab zwei Kühe ein paar Blöcke von unserer Base entfernt, lol. Ja? Okay, dann hol Getreide und mach sie in die Farm und dann Okay, dann kann ich die alle killen, hä? Nein, ich will Ah, dir. fuck you, Zombie, Alter. Ich bin so verschrocken. Ja, ich kill sie jetzt, weil der Miles Nein, hat ja nein, zwei. nein, warte, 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 warte. Nein, ist Was? okay, ich leb noch, ich Warte, leb noch. warte, warte. Wait. Hallo? Wait. Wieso? Es hat ja zwei. Nein, ich weiß nicht, ob dann Miles sie doch umbringt. Was? Ich weiß nicht, ob Miles, lass sie am Leben. Jo, natürlich. Okay, gut. Getreide, ist gesehen, hab ich Getreide dabei? Nein. Na toll, jetzt bin ich extra zu dir gelaufen, nur damit. Wo Egal, bist du? hol Getreide. Ah, du bist gerade jetzt angekommen. Ja. Ist ja schön. Ich hol Oh, warte Getreide. mal, dort hinten, schau mal, dort hinten, schau mal, dort hinten. Was schau mal. ist? Er halt doch auf. Okay. Schlag mich nicht, schlag mich nicht. Ich habe gesagt, schlag mich nicht! Ah! Da. Minecraft, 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 Döde, döde. Döde, döde. Dö, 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 dö. Oh, und noch eine Kuh. Wenige Meter von unserer Base entfernt. Und noch mehr. Okay, nein. Ist ja gut. Ich hab fünf Kühe da. Bin nicht zu unserer Base, bin woanders an, aber ich hab fünf Kühe. Ah Mann, jetzt ist gerade der Timer abgelaufen. Ich folge noch schnell Maxi. Ich töte sie. Maxi, kannst Nein, du nein, warten? Nein, warte, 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 Bis warte. auf zwei, chill. Warte, Nein, lass drei am Leben, lass drei am Leben. Drei Stück, okay. Maxi, bitte, hast du noch etwas zu essen? Ja, aber nicht für dich. Schieß es einfach am Boden mit Kuh, ich sammle Schieß es am sie. Boden, okay. Warte, weißt du, oh, Zuckerrohr, schau mal, gell, Gino? Was? Zuckerrohr, schau da. Ja, ich hab schon Ah, Zuckerrohr. easy. Ich nehme trotzdem mit. Ah. So. Danke, Maxi. Ah, du isst meine Scheiße. Ich kann Brot kacken. Roh Muthuhn. Okay. Wo Ich bin ist? der einzige Mensch, wo kein Brot kacke. Noch schnell offen. Hey, du hast Äpfel übersehen. Warte, So, schnell offen, schnell offen, Oh, Scheiße! schnell Mann. offen. Brauche ich denn das? Ich bin wie Spider-Man, nur anders. Wartet kurz. Scheiße. Also bis morgen und nächste Woche noch wieder kurz. Tschüss.